gut. Da ist ja ein Parkhaus. Da ist nicht so ein Wald. Weil da schon eine Feuerwehr ausgezogen ist. Wow. So nah ist gar kein Feuerwehr. Oh, da. Feuerwehr 3 nach. So, jetzt sind wir beim See vorbeikommen und wir spielen. Ja. Ich glaube, wir fahren jetzt mal gleich weg vom Trainieren. Ich freue mich schon voll. Mal schauen. 20.000. Ja, weiter. Nicht. Was? Ja, ich hab einmal voll gebraucht. Das war ursketchy. Hallo? Hallo? Und tschüss. So, heute ist Renntag. Wir haben jetzt schon den ersten Trainingslauf gemacht. Die Conditions sind super. Und ja, jetzt machen wir jetzt dann den zweiten. Servus. Ich freue mich schon voll aufs Rennen und Seeding. Einfach runterfahren. Du machst nicht? Ja, das ist voll cool. Einzige, der interne Speicher ist ziemlich klein. Ja, ja, okay. Du musst es halt relativ rasch dann wieder runterspielen von dem Ding, aber das ist cool, ja? Machen wir dazu. Ja. Cool. Geht schon. Danke. Danke.
Run ist gerade am Beginnen. Kurzer Einblick auf die Strecke. Bis zur Talstation. Geht schon, geh mal, ab! Super! Rechtzeitig zum Seeding Run hat es zu regnen begonnen, aber der Seeding Run läuft. 4:34 und währenddessen sehen wir den Mann. Der Klaus, der tut euch jetzt was vortrompeten, ohne Trompeten. Voll gut, oder? Hopp, super! Sehr gut, da! Auf geht's, die letzten Meter! So, das Rennen